quest completed the lost boys before leaving the island your min check the beach looking for more survivors and valuable objects one of them hands you a cookbook written by rachel's cook rachel's cookbook a character place in a caboose can use his working ah instead of crafting to cook characters okay it's jetzt macht so langsam sinn also in a caboose was ich noch nicht habe weil ich das chip dazu noch nicht besitze kann ich dann den typen einsetzen jetzt mal ganz kurz noch was gucken was war das hier working skill ok da ja ja ok sind beide sachen die ich noch nicht benutzen kann machen weil sie von spieler let the waters roar jack safe and sound at home again let the waters roar jack long we've tossed on the rolling main now we're safe for sure jack don't forget your old shipmates dolly rolly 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 ride oh since we've sailed from him at south for years gone or an eye jack was there ever chummies now such as you and i jack long we've tossed on the rolling main now we're safe for sure jack don't forget your old friendship mates dolly rolly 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 ride oh we have worked a self-sane gun quarter deck division sponge your eye and loader you through the whole commission long we've tossed on the rolling main now we're safe for sure jack don't forget your old shipmates dolly rolly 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 ride oh often times have we laid out toiled our danger fearing tugging out the flapping sail to the flapping sail to the weather rearing long we've tossed on the rolling main now we're safe for sure jack don't forget your old shipmates dolly rolly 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 ride oh when the middle watch was on and the time went slow boy who could choose a rousing stave who like jack or joe boy long we've tossed on the rolling main now we're safe for sure jack don't forget your old shipmates don't forget your old shipmates don't forget your old shipmates Volley, rolly, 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 ride-o But the best of friends must part Fair or foul the weather Hang your flipper for a shake Now we're drink together Long we've tossed on the rolling main Now we're safe for sure, Jack Don't forget your old friendship, mate Volley, rolly, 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 ride-o Long we've tossed on the rolling main Now we're safe for sure, Jack Don't forget your old friendship, mate Volley, rolly, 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 ride-o Schön Okay, ich brauche unbedingt ein neues Schiff Stufe 2 ja auch schon, geil Ähm, ich wollte Ditter Ditter wollte Icke Icke wollten Ditter Und ich hoffen mir dafür ein Wollte ich da irgendwas anderes machen? Weiß ich jetzt nicht Egal Kaufen wir uns jetzt Also ich brauche einmal den Geld? Hammer Äh, Caboose Und einmal Feuer Okay Okay, ich brauche beides Ja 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 Super Können wir beides uns besorgen jetzt Also, wir fangen an mit Ah, das ist die Frage Behalte ich gleich einen? Caboose Den behalte ich Also holen wir uns erst Rays Rays Herzlich willkommen Jetzt upgraden wir uns The Fire Pit Auch nur auf Stufe 1 Hoffentlich Ja, sehr gut Dann sagen wir Goodbye Hoorays Und welcome Willi Willi ist on board Jetzt holen wir uns den Den Caboose Damit Sind wir Bereit Die Harriet zu kaufen Uh, yeah Ist langsamer Aber der Cargo Macht alles wett So, 5-7 Haben wir Harriet Meinetwegen Meinetwegen Nicht mehr Wenn Land So Dann würde ich ausbauen wollen Jetzt brauche ich doch wieder meine Liste demnächst Wie spät haben wir es? Achso, wir haben gerade erst angefangen Also, ich brauche Äh Achso, ja Den Typen haben wir ja gerade ausgeschmissen Captains Cabin In der Farbe Blü Haben wir gerade Nicht Am Start Den Caboose Haben wir Caboose In der Farbe Gelb Und Da kriegt es Ein Häkchen Die Den Sickbay Den Sickbay Das Sickbay Okay, naja Krankenzimmer Ist in der Farbe Glün Und den haben wir auch nicht Firepit Ist der Triworks Ebenfalls Gelb Haben wir auch nicht Oh Gott, wir müssen unsere Crew so viel ändern Noch Und Die Kanonen Wieso gibt es da ein Häkchen? Haben wir doch gar nicht Könnte aber sein, dass wir die gleich haben In Rot Gibt auch kein Häkchen Okay Ähm Kann man noch ausbauen? Ja Dann Wir haben noch 10 Der hier Wird es werden Hm Was haben wir denn hier für welche? Oh Super Safe Docking Brauche ich nicht In der Quarter Der Compartmental Beschäftigten Negative Inflexion Oh Gott Der Typ Der Typ ist natürlich Monster gut Ist leider nicht den, den ich brauche Ich brauche nämlich eigentlich Diesen jungen Mann hier Ne, ich brauche den hier Captain's Cabin Black Market Milton? Ist das nicht der, den wir Ne War das der, den wir gerade hatten? Und wir können Captain's Cabin machen Ich muss mir ganz kurz angucken Was die nächste Stufe Alter, was Ja, doch Ist richtig Also wir brauchen Captain's Cabin Ach, ne Haben wir ja schon auf Stufe 2 Oh, nur noch diese Sonderdinger Das hier müssen wir auf Stufe 2 bringen Und Ditte hier Wir machen erstmal den Caboose auf Stufe 2 Können wir sogar relativ entspannt daran gehen Dann hole ich mir doch Ellen Achso, sorry Geh mal bitte nochmal an Land Ich muss glaube ich jetzt ein bisschen mehr Nahrung kaufen Naja, es geht sogar Okay Also Was ist mit euch los? Achso, hier überall die Objekte, ja Du bist doch Caboose, Junge, ne? Yo Du kriegst definitiv das hier Das Kochbuch Und du gehst bitte auch in die Küche Ist das hier die Küche? Triworks Caboose So, du gehst nach da oben Du gehst da rein Moral to Crew Members Super Moral, Moral, Moral Wie kann ich dem denn jetzt sagen, dass der arbeiten soll? Convert Blubber to Oil Aber wie Triworks Blubber converted to Oil Converting 67% Blubber to Oil Alter, Moral ist dann 53 Ich geh trotzdem hier drauf Der ist zwar falsch gesetzt, aber egal So, Duarte hat keinen Bonus Der Keine Ahnung, kann irgendwas machen Kapu und Damage, kann ich den da reinsetzen? Naja Alan Field of You 100% Check Sailing Speed wäre auch noch eine Möglichkeit Und unser Doktor So, Du hast auch keinen Vorteil Moral to Crew Members Cargo Space Macht das einen Unterschied? Ne Also bei den beiden ist es tatsächlich egal, wo die sind Hauptsache die sind überhaupt irgendwo Gut Okay Closen wir Rein theoretisch müsste ich jetzt wieder Walfangen gehen So, die ist da hinten links Das ist Da oben Okay, wir müssen sowieso noch Peterhead Dann würde ich sagen, fahren wir einmal hier kurz durch Narwalgebiet Alter, der Radius Ist unfassbar gut Schade, nicht ein einziger Narwal Dann Ne, fahren wir erst nach Peterhead Damit ich das Upgrade bekomme Und dann Upgrade ich gleich Das Das Steuer Oh, das ist ja doppelt bitter Ja komm Oh, minus 1 Wasser Wieder Super Spread all sales Das war glaube ich irgendein Perk Von einem meiner Leute So, morgen So, unbedingt mehr Nahrung jetzt mitnehmen So, wir haben bekommen Captain's Cap Äh, Captain's Cabin Also Und jetzt bitte ausbauen Ditte hier Für 300 Easy Können wir auch noch So, Jobs Ah, Helens Destiny Da kann man Glück oder Pech haben Ich habe kein Prestige mehr Ich muss Aufträge annehmen Also ich mache mal ganz kurz erst die Mission hier oben Komme ich eigentlich hier hinten rein? Ja Eigentlich Oh, was? Okay, minus 2 Moral Man Wie oft ist denn hier Sturm Wenn ich irgendwo hinfahre? So, ich gucke mir hier einmal ganz kurz Das Ganze an Da ist schon wieder Sturm Alter, ist unfassbar Wie oft hier Sturm ist Gefühlt auch immer nur da In dem Bereich, wo ich bin So, dann haben wir nämlich schon mal die Die Karte entdeckt hier oben Also, aufgedeckt Nicht entdeckt Entdeckt haben wir sie sowieso So, Shark Encounter Ja, ja Ja, wir können jetzt theoretisch auch mit 2 Angreifen Wir bleiben bei einem Weil Naja, der Gegner ist noch nicht Hart genug für mich Äh Ja, ist egal Immerged Wenig Schaden Okay, einmal alle heilen Boah, ihr könnt euch nicht Also, wirklich Wenn ihr das selber spielt Besorgt euch so schnell wie möglich Einen Typen Der hier dieses Bleeding hat Also, Bleeding stoppen Der Typ ist einfach nur Gold wert Mal davon abgesehen Gehen die Kämpfe deutlich schneller Weil du nicht jedes Mal dieses Beruten hast Super Da ist doch nicht mal ein Walfanggebiet Klasse, dass ich hier hochgefahren bin Naja, egal So Die Wahlrouten ändern sich jetzt Relativ schnell immer Theoretisch müsste in den Tucket auch gleich wieder fertig sein Also, die Werft Wie lange ist das noch? Na, jetzt ist es vorbei Ich muss erst mal ein bisschen Geld machen Ich versuche mich hier mal an 1, 2 Routen Load a whale boat Damage to others Okay, auch Damage to others Crash dive Okay Ich bin mir ein bisschen unsicher, warum ich ihn nicht angegriffen habe Aber egal So Ah Da mache ich aber, glaube ich, nur Mach ich da Blubber? Killerwale Muss mal ganz kurz gucken, ob ich hier Blubber davon kriege, von den Dingern Learning Paths Okay Okay, du Arte Stunt Crash dive Emergency Kit Super Ah, okay Muss ich heilen Gibt aber Schlimmere So Lust Gestunt Theoretisch Weiß nicht, warum es gar nicht ging Jetzt war Gestunt Und das war's Sehr schön Ach ja, wir kriegen wirklich Blubber Und das wird in Öl umgewandelt Super Wirklich super Ähm, wo muss das hin? Ach, du Horta Das ist ja ärgerlich, dass wir Kurz vor Horta sind Huda Huda Around Cape Horn In the ice and snow Huda, Huda Hey, ho Globe All his clothes For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento Around Cape Horn In the month of May Huda, Huda Around Cape Horn Is a bloody long day Huda, Huda Hey, ho Globe All his clothes For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento Huda, Huda And we're the buddies To make her in Huda, Huda Hey, ho Globe All his clothes For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento Santander Dave Is a mate from hell Huda, Huda Spark, fists, a vine And feet as well Huda, Huda Hey, ho Globe All his clothes For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento We'll crack it on With a big sky Huda, Huda Oh, belibran is a bloody big Huda, Huda Huda, Huda Hey, ho Go for his blow For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento So sing and hee and hee and sing Huda, Huda Sing and make them hands like the ring Huda, Huda, Hey, ho Globe All his clothes For California There's plenty of gold So I've been told On the banks of the Sacramento Go for the Sacramento I've been told I've been told On the banks of the Sacramento Hmm Ich bin gerade nur überlegen, was ich gerade mache Was mache ich dir? Ähm Ich bräuchte eigentlich Wann haben wir den gelben? Beide Alle zu gut Ähm Ja Wir gehen erstmal noch ein bisschen hunten Ich brauche unbedingt mehr Prestige I see nothing wrong Unacceptable Muss mehr hunten Für mehr Prestige Mhm Random Sea Creature gets stunned Wow Nur Barney So Dann nehmen wir mal den kleinen Müssten uns mal heilen Ah Okay Das ist einfach zu gut Jetzt haben wir eine Runde frei quasi Ja gut So Wir Erholen uns Ach Quatsch Doch So Ich hoffe Dass wir gleich Alter Humback Whale Dass wir gleich was zum Heilen kriegen Eieieiei Alle overboard Oh mein Gott Oh mein fucking Gott Ach Ach und jetzt ist der auch noch unter Wasser Ich verarschen Etlich taucht er mal wieder auf So Bleeding Alter Warum greifst du denn immer nur uns an? Warum greifst du denn nur uns an? Ärgerlich Autosave Ah War glaube ich vor dem Angriff Alter Das ist doch ein fieses Teil Der hat ja wirklich nur uns angegriffen Gut Oder auch nicht Äh Und wer jetzt Ich muss mal ganz Was ist denn wenn ich meine Leute ausschicke? Mach ich nur Knete Alter Alter Oh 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 I wanna leave you Shallow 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 I'm Bound For St. George Es Shallow Shalom, shallow ground I'm bound for St. Georgians Shalom, shallow ground What the fuck, Alter? Me master's gonna sell me Shalom, shallow ground Me master's gonna sell me Shalom, shallow ground He'll sell me for a dollar Shalom, shallow ground He'll sell me for a dollar Shalom, shallow ground Me clothes is all in order Shalom, shallow ground Me pack it leaves tomorrow Shalom, shallow ground Shalom, shallow ground Shalom, shallow ground Shalom, shallow ground I'm leaving in the morning Shalom, shallow ground I'm leaving in the morning Shalom, shallow ground Shalom, shallow ground Shalom, judiciary I don't know what Shalom, schwierige Shalom, seconds Shalom, hein Shalom, 마무�ing Shalom, crafting Shalom, azim Shalom, shalom Shalom, shalom, shalom Shalom Shalom, shalom Dann machen wir wieder eine Mission und hören der Musik weiter zu. Sehr schön. All away your halyards, all away your halyards, it's our sailing time. Put some sail upon her, all away your foresheets, all away your foresheets, it's our sailing time. Waves are surging under, all away down channel. All away down channel, on the evening's tide. When you say things over, all away for heaven. All away for heaven. All away for heaven. Call away your halyards, it's our sailing time. Ach, ja. So, meine Damen und Herren, dann parken wir erstmal wieder in Londinium. Alter, was wir an... Deswegen, habe ich gesagt, will ich das größere Schiff haben. 13.500. Also, diese Mission müssten wir theoretisch nicht mehr machen. Nee, die muss ich wirklich nicht mehr machen, weil ich spiele ohne Achievements. Jetzt. Deswegen machen wir keine Mission mehr. Also, keine Nähmission. Dann können wir uns nämlich jetzt... Na, obwohl ich... Nee, eigentlich nicht. Missionen brauche ich nicht. Für Prestige, aber da kann ich auch jagen gehen. Mittlerweile. Alter. Und nächstes Schiffchen. Kommen wir uns... Alter. Oh. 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 Schön. Ich verstehe eher, ob das hier gehen werde diesmal. Bisschen weniger Cargo. Gained Compartments. Aber es ist halt schneller. Ach, das gefällt mir hier. Und ich brauche nicht mehr viel, dann könnte ich es mir schon kaufen. Die Florenz. Ah. Ich glaube, ich mache tatsächlich erst mal das jetzt. Ich werde... Warte mal. Können wir auch in der nächsten Folge zusammen machen. Ist egal. Ähm. Wir machen jetzt weiter die... Upgrades? Ach ja. Wir upgraden noch. Ähm. Okay. Ich brauche den Typen dafür. Den Triwurps. Dazu müsste ich vielleicht nochmal nach... Nein. Tuck it. Das ist fertig. Kann ich eigentlich zwei Sachen upgraden? Oh. Kann sogar noch was upgraden. Wobei ich das theoretisch hierfür gar nicht mehr bräuchte. So. Das ist ein geiles Schiffchen. Oh. Kleiner, geiler Schnitte, du. Ähm. Ich kann mir auch gleich so kaufen. Wenn er denn da wäre. Ist er nicht. Hm. Le... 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 Leonie. Ähm. Ja. Voll das Ding hier sinnlos. Gar nichts. Macht die verhaft. Upgraden wir irgendwas. Ja. Field of View vielleicht nicht mehr unbedingt. Gehen wir mal auf die Harpoon. So. Dann fahren wir in der nächsten Folge nach Nantucket. Da holen wir uns dann hoffentlich den letzten Typen. Damit wir die... Tryworks nochmal ausbauen können. Und dann hätten wir tatsächlich alles zusammen. Um dieses... Dieses hier. Dieses kleine Schiffchen zu kaufen. Ich freu' mir. Ich freu' mir jetzt schon. Wirklich. So. Bis morgen. Hau rein. Tschüss.